Merhaba. Deutsche Verben Almanca fiiller bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde bahçe tarla işleriyle ilgili fiiller öğreneceğiz. Bu fiillerimiz: mehen, einpflanzen, gießen, pflücken, ernten fiilleridir. Fiillerimize geçmeden önce Almanca'da bulunan altı zamanı kısaca bir hatırlayalım. Präsens, şimdiki zaman ve geniş zamanda kullanılmaktadır. Präteritum, şimdiki zamanın hikayesini anlatmak için kullanılır. Bu zaman yazı dilinde, radyo, tv, kitap, makale vs. de kullanılır. Perfect, dili geçmiş zaman, daha çok konuşma dilinde kullanılan geçmiş zamandır. Futur 1 gelecek zaman için kullanılmaktadır. Önceden planlanmamış, gelecekte gerçekleşip gerçekleşmeyeceği kesin olmayan durumlarda isteklerden ve tahminlerden söz edilirken kullanılır. Futur 2 gelecekte bitmişlik zamanı diyebiliriz bu zamana. Yani bir işin belirlenmiş gelecek zaman diliminde bitmiş olması gerektiğini anlatan bir zaman kalıbıdır. Plusquamperfekt, mişli geçmiş zaman veya geçmişin geçmişi olarak düşünebiliriz bu zamanı. Yani geçmişte iki olay oluyor fakat bir olay diğer olaydan daha önce gerçekleşiyor. İlk fiilimiz mien, biçmek, oraklamak, tırpanlamak anlamına geliyor. Present, ich "miye", ben biçiyorum. ich mähe ich mähe Präteritum ich miete ban bictum ban bictum ich miete ich miete perfekt ich habe gemäht ban bictum ich habe gemäht ich habe gemäht ich mehr ich mehr ich miete ich miete Ich habe gemäht, ich habe gemäht. Futurbir, ich werde mähen. Ban bichijim, ich werde mähen, ich werde mähen. Ich werde mähen. Futuriki, ich werde gemäht haben. Ban mich olejum. Ich werde gemäht haben. Ich werde gemäht haben. Plusquam perfekt. Ich hatte gemäht. Ban bichmischdem. Ich hatte gemäht. Ich hatte gemäht. edelim: ich, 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 ich werde mähen. Ich werde mähen, ich werde gemäht haben, ich werde gemäht haben, ich hatte gemäht, ich hatte gemäht. Das Gras im Garten ist gewachsen. Wir werden am Wochenende den Rasen mähen. Bahçedeki otlar büyüdü. Hafta sonu çimleri biçeceğiz. Tekrar edelim. Das Gras im Garten ist gewachsen. Wir werden am Wochenende den Rasen mähen. Das Gras im Garten ist gewachsen. Wir werden am Wochenende den Rasen mähen. Diğer fiilimiz ein pflanzen bir ağaç dikmek bir bitki ekmek anlamına geliyor ein pflanzen ayrılabilir bir fiildir präsens ich pflanze ein ben dikiyorum ich pflanze ein ich pflanze ein präteritum ich pflanzte ein ben dikiyordum diktim Ich pflanzte ein, ich pflanzte ein. Perfekt, ich habe eingepflanzt. Bandiktem. Ich habe eingepflanzt. Ich habe eingepflanzt. ich pflanze ein, ich pflanze ein, ich pflanzte ein. Ich pflanzte ein, ich habe eingepflanzt, ich habe eingepflanzt. futurbir, ich werde einpflanzen. ban dikijem. ich werde einpflanzen, ich werde einpflanzen. Futuriki ich, werde einpflanzen. ich, werde einpflanzen. ich werde eingepflanzt haben ban die knisch ich werde eingepflanzt haben ich werde eingepflanzt haben plus perfekt ich hatte eingepflanzt ban die knischten ich hatte eingepflanzt ich hatte eingepflanzt thekraridilim ich, hatte eingepflanzt. ich hatte eingepflanzt werde einpflanzen ich werde einpflanzen ich werde eingepflanzt haben ich werde eingepflanzt haben ich hatte eingepflanzt ich hatte eingepflanzt, ich hatte eingepflanzt. die gärtner pflanzen im frühjahr die blumenzwiebeln ein Bahçıvanlar ilkbaharda çiçek soğanlarını ekerler. Tekrar edelim. Die Gärtner pflanzen im Frühjahr die Blumenzwiebeln ein. Die Gärtner pflanzen im Frühjahr die Blumenzwiebeln ein. Diğer fiilimiz gießen. Sulamak anlamına geliyor. Gießen Düzensiz bir fiildir. Präsens ich gieße. Ben suluyorum. Ich gieße. Ich gieße. Präteritum ich goss. Ben suluyordum, suladım. Ich goss. Ich goss. Perfekt ich habe gegossen. Ben suladım. Ich habe gegossen. Ich habe gegossen. Tekrar edelim. Ich gieße. Ich gieße. Ich goss. Ich goss. Ich habe gegossen. Ich habe gegossen. Futur bir. Ich werde gießen ban ich werde gießen ich werde gießen ich werde gegossen haben ban ich werde gegossen haben ich werde gegossen haben, haben. plus perfekt ich hatte gegossen ich hatte gegossen. Ich hatte gegossen. Ich werde gießen. Ich werde gießen. Ich werde gegossen haben. Ich werde gegossen haben. Ich hatte gegossen. Ich hatte gegossen. Arnek cümlemize geçelim. Ich werde für eine Woche verreisen. Kannst du bitte in dieser Zeit meine Blumen gießen? Bir haftalığına seyahate çıkacağım. Bu süre zarfında çiçeklerimi sulayabilir misin lütfen? Tekrar edelim. Ich werde für eine Woche verreisen. Kannst du bitte in dieser Zeit meine Blumen gießen? Ich werde für eine Woche verreisen. Kannst du bitte in dieser Zeit meine Blumen gießen? Der V-Limit pflücken Ağaçtan meyve koparmak, toplamak anlamına geliyor. Präsens Ich pflücke Ban topluyorum Ich pflücke Ich pflücke pflücke. Präteritum. Ich pflückte. Ban Topliordum Ich pflückte. Ich pflückte. Perfekt. Ich habe gepflückt. Ban Ich habe gepflückt. Ich habe gepflückt. Tegranidelem. Ich pflücke. Ich pflücke, ich pflückte, ich pflückte, ich habe gepflückt, ich habe gepflückt. Futurbir, ich werde pflücken. Ban ich werde pflücken, ich werde pflücken. Ich werde pflücken. Futur iki, ich werde gepflückt haben. Ben toplamış olacağım. Ich werde gepflückt haben. Ich werde gepflückt haben. haben. Plus kwam Ich hatte gepflückt. Ben toplamıştım. Ich hatte gepflückt. Ich hatte gepflückt. Tekrar edelim. Ich werde pflücken, ich werde pflücken, ich werde gepflückt haben, ich werde gepflückt haben, ich hatte gepflückt, ich hatte gepflückt. Wir haben einen Apfelgarten. Wir pflücken jedes Jahr im Herbst die Äpfel von den Bäumen und verkaufen sie. Wir haben einen Apfelgarten. Wir pflücken jedes Jahr im Herbst die Äpfel von den Bäumen und verkaufen sie. Wir haben einen Apfelgarten. Wir pflücken jedes Jahr im Herbst die Äpfel von den Bäumen und verkaufen sie. Die Arfilemis ernten. anlamına Präsens. Ich ernte. Ban ediyorum. Ich ernte ich ernte präteritum ich erntete ich erntete ich erntete perfekt ich habe geerntet ben ich habe geerntet ich, habe geerntet. ich habe geerntet tigranidilim ich ernte ich ernte ich erntete ich erntete ich habe geerntet ich habe geerntet futurbir ich, ich werde ernten Ban Hasat ich werde ernten. Ich werde ernten. Futuriki, ich werde geerntet haben. Ban hasat etmiş olacağım. ich werde geerntet haben. Ich werde geerntet haben. Plus perfekt, ich hatte geerntet. Ich hatte geerntet. Ich hatte geerntet. Ich werde ernten. Ich werde ernten. Ich werde geerntet haben. Ich werde geerntet haben. Ich hatte geerntet. Ich hatte geerntet. Ich hatte geerntet. Ich hatte geerntet. Örnek cümlemize geçelim. Ich pflanze seit einigen Jahren Zucchini und Bohnen in meinem Garten ein und ernte diese mindestens einmal in der Woche. Birkaç yıldır bahçemde kabak ve fasulye ekiyorum ve bunları haftada en az bir kez hasat ediyorum. Tekrar edelim. Ich pflanze seit einigen Jahren Zucchini und Bohnen in meinem Garten ein und ernte diese mindestens einmal in der Woche. Ich pflanze seit einigen Jahren Zucchini und Bohnen in meinem Garten ein und ernte diese mindestens einmal in der Woche. einpflanzen, gießen, pflücken, ernten fiillerini öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.